Was geht ab, Leute? Exo hier am Start für euch. Heute mit einem neuen Video auf meinem Kanal. Und zwar heute ein Reaction-Video von dem Yanagi 19881. Ey, diesen Typen, wer ihn nicht abonniert hat, bitte abonniert ihn. Ey, der ist sowas von witzig. Der hat jetzt ein paar Videos schon auf Facebook und sowas. In den sozialen Medien geht das gerade komplett rum. Er rülpst einfach in der Öffentlichkeit. Sowas von übertrieben laut und sowas von übertrieben heftig. Das ist Fremdschämen auf allerhöchstem Niveau. Wir gucken uns einfach mal zusammen ein Video an. Ich habe jetzt schon ein, zwei Videos von ihm gesehen und habe mich wirklich eingekackt vor Lachen. So, wir gucken das hier einfach mal. Das ist Extreme Selfies in Public. 3K Abonnenten-Special. Momentan liegt er bei 53.000. Gucken wir einfach mal. Das Intro schon, ey. Thank you for 3000 subscribers. I only have one thing to say. Thanks. Holländer ist er, glaube ich. Aus der Niederlande kommt er. Alter, wie viele Leute da sitzen, ey. Guten Morgen dir auch. Alter. Alter, guckt euch den an. Wie schnell er rüber geguckt hat. Wie viele Leute da sitzen, ey. Alle am Essen. Boah. Heftig. Ah, komm, gucken wir uns das auch noch an. Extreme Burping in Public. Nein. Nein, bitte nicht. Boah, Alter. Die Oma, ey. Sie fährt einfach immer rot. Sie dachte sich auch so, was will der denn von mir, ey? Hallo, vragen, mevrouw. Zoek een dokter, weet u waar het is? Ich suche einen Doktor. Ja. Wo finde ich einen? Namelijk. Was war das für ein Geräusch? Oh, ich kann nicht mehr. So, kann ich auch. Alter, ich suche ein Buch, hat einen sehr speziellen Namen, sehr komischen Namen. Rülpst du dann hier? Lass uns mal draußen vor der Tür reden. Und dann das von GTA, ey. Ich geh kaputt, ey. Der Akkordeonspieler guckt schon so komisch, ey, so was will der von mir?
What the fuck? Aber legt Geld rein. Legt Geld rein, muss man ihm lassen. Hey, Leute. Guckt euch das Mädchen hier an. Guckt euch das Mädchen hier an. Guckt mal, wie sie sich erschreckt. Wir sind einfach richtig zusammen. So. Er findet's aber witzig. Er findet's witzig. Boah, ist das heftig, ey. Vor allen Dingen, er steht auch einfach ganz allein in so einer Menschenmenge, dass er keiner aufsteht und nur auf die Fresse haut, ey. Du, der Junge, ey. Oh, ist das witzig. Alter, im Einkaufsladen. Alter. Ey, das ist immer am geilsten, wenn sich irgendjemand so erschrickt, dass er schon weggeht. So, was war das denn jetzt? Wieder an der Stelle. Alter, ich kann noch nicht mal so laut schreien, wie der Typ rülpst. Ey, guckt euch das an. Er sucht sich da einen Platz, setzt sich ganz normal hin, trinkt was, wie jeder normale Mensch auch. Boah, mein Gesicht tut weh vom Lachen, Alter. Ey, in der Bibliothek. Boah, das hat mich gerippt, Alter, das, ey. Vor allen Dingen, er rülpst voll laut. Und macht dann zu den anderen Leuten. Nochmal, ey. Alter. Ey, nein. Ich bin fertig, ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Aber ich krieg schon gar keine Luft mehr, ey. Boah. Ey. Oh, mein Gesicht tut weh, ey. Ich habe selten bei einem YouTube-Video so gelacht wie jetzt, ne? Leute. Ey. Ich stelle mir das immer so vor, wenn ich jetzt in dieser Situation wäre, wenn ich irgendwo in der Bibliothek stehe und jemand steht neben mir und bekotzt sich einfach. Ich meine, ich habe ja damals im Livestream auch immer richtig laut gerülpst, aber das ist heftig, ey. Das ist richtig heftig. Leute, falls ihr diesen Typen genauso feiert wie ich, abonniert auf jeden Fall seinen Kanal, liked alle seine Videos und wir sehen uns beim nächsten Mal.
Seinen Kanal verlinke ich natürlich hier unten in der Beschreibung. Und vielleicht folgen noch ein paar Reaction-Videos. Ich finde den Typen auf jeden Fall richtig witzig. Wie gesagt, lasst ihm ein Abo und ein Like da und wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein, meine Freunde.